Heiße Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen rangetastet in diese Saison. Von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel werden. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Riesenmöglichkeit. Und der geht rein und jetzt sind natürlich die Fans außer Rand und Band. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Und das war wirklich klasse gemacht. Eiskalt vollstreckt vor dem gegnerischen Tor. Nicht mal 3 Minuten gespielt und schon der erste Treffer. Das macht Lust auf mehr. Die nächste souveräne Abwehraktion. Und das Dribbling stammt anscheinend. Achtung, jetzt brennt's! Ja, und hier die klare Entscheidung: Abstoß. Klasse Abstoß. Raus auf den Flügel. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. So, jetzt warten sie in der Mitte auf seine Hereingabe. Und den hat er gut reingebracht. Und warum haben sie da hinten so geschlafen? Das wird sich ihr Trainer auch fragen. Aber bitteschön, das ist jetzt die Quittung, das ist der Ausgleich. Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. Und wenn man sich die Spielanteile beider Mannschaften betrachtet, dann muss man sagen, der Ausgleichstreffer geht völlig in Ordnung. Ja, und sowas hat natürlich gleich den Ballverlust zur Folge. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Jetzt hat er den Platz. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, das hat der Verteidiger gut gemacht, wie er die Situation geklärt hat. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. In der Abwehr steht er gut und hat den Ball gleich wieder zurückerkämpft. Da sieht er die Lücke. Ein Weltklassepass. Toller Kopfball. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Keine Möglichkeit. Warum? Der Torhüter steht genau richtig. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ja, Fehlpass, da hat der Verteidiger aufgepasst. Sauber verarbeitet den Ball. Ah, da fängt der Torhüter den Ball ganz sicher ab. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Oh, klasse, mit den Fingerspitzen ist er da noch irgendwie an den Ball gekommen. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Und das war ein... Los, schieß, Junge! Ja, Tor! Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Also diese Ecke hat mal wieder gezeigt, wie wichtig Standardsituationen für dieses Team sind. Klasse, das Zuspiel, das über diese Distanz. Diszipliniertes Abwehrverhalten. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. So, jetzt müssen die Verteidiger aufpassen. Da darf er nicht so lange zögern mit dem Abschluss. So ist der Torwart noch da, im letzten Augenblick. Die ersten 45 Minuten sind fast vorüber und bislang konnte hier noch keine Mannschaft auch nur für eine Vorentscheidung sorgen. Und damit öffnet er das Spiel. Ja, worauf wartet er eigentlich noch? Könnte jetzt flanken. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. 2:1 der Pausenstand. Aber die Messe ist noch nicht gelesen. Eine Hälfte ist ja noch zu spielen. Also ich muss sagen, ich habe selten ein so ausgeglichenes Spiel gesehen. Beide Teams hatten fast exakt die gleichen Spielanteile. Mal sehen, ob das auch in den zweiten 45 Minuten so bleibt. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Da sieht er die Lücke. Da sind sie, glaube ich, genau mit den Köpfen aufeinander geprallt. Souverän geklärt. Unfaires Zweikampfverhalten hier. Da kommt er auch zu spät. Der Ball war ja schon längst weg. Da hat er Glück gehabt, dass er nicht noch Gelb gesehen hat. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Und jetzt muss er schießen. Eine bessere Möglichkeit. Jetzt liegen sie sich hier in den Armen und bejubeln dieses Tor. Das ist es, was die Leute hier sehen wollen. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Ja, jetzt haben sie zumindest erstmal einen komfortablen Vorsprung. Und zu Recht unterbricht der Schiedsrichter die Begegnung hier mit dem Freistoßpfiff. Völlig frei kann er sich da bewegen. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wäre es, glaube ich, schwieriger geworden. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Guter Spielzug. Großartiges Zuspiel. Und ab geht's in die andere Richtung. Ja, und so beherrscht man. Und den muss er jetzt verwandeln. Und der geht rein und jetzt ist er drin. Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, und das ist, um es mal vorsichtig zu formulieren, eine ziemlich bescheidene Leistung des Keepers. Er ist ganz klar der Schwachpunkt im Team. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ja, auf beiden Seiten will man noch mal für frischen Schwung sorgen. Es wird ausgewechselt. Er findet den freien Mann. Das ist einfach super, wie die da hinten drin stehen. Taktisch ganz diszipliniert. Ja, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. So, jetzt nimmt er den Ball. Das könnte eine gute Möglichkeit werden. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Und das nennt man diszipliniertes Abwehrverhalten. Absolut spitze. Da macht ihm jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Man kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Oh, schwacher Eckball, das kann er besser. Der Torwart ohne Problem. Ganz weiter Ball vom Keeper. Wunderbarer Pass. Zieh ab, Junge! Und super, wie er diesen Ball noch rausholt. Gut gemacht vom Keeper. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Hinten in der Abwehr stehen sie unheimlich kompakt. Ja, das war überhaupt kein Problem für den Torwart. Das war ja auch kein Schuss. Das war bestenfalls ein Schüsschen. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Technisch sauber sein Kopfballspiel. Ja, und der ist noch im Spiel. Und ein weiterer Treffer. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. So, und jetzt haben die mal so richtig Spaß da unten auf dem Feld. Ja, stimmt. Das ist eine Auswechslung bevor, ist von hier oben auch zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Oh, das war kein guter Pass und die Strafe folgt auf den Fuß. Und ganz sicher das Zuspiel. Ja, scheint, als wollten sie den Ball gar nicht mehr abgeben wollen. Und jetzt gibt's hier noch 2 Minuten Nachspielzeit. Ja, es könnte sein, dass er die Situation damit geklärt hat. So, damit 5:1 das Endergebnis. Ein ziemlich einseitiges Spiel ist zu Ende. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.